Konrad Ferdinand Mayer, die Füße im Feuer. Wild zuckt der Blitz. In fahlem Lichte steht ein Turm, der Donner rollt. Ein Reiter kämpft mit seinem Ross, springt ab und pocht ans Tor und lernt. Sein Mantel saust im Wind. Er hält den scheuen Fuchs am Zügel fest. Ein schmales Gitterfenster schimmert golden hell und knarrend öffnet jetzt das Tor ein Edelmann. Ich bin der Knecht des Königs, als Kurier geschickt. Nach Naims, herbergt mich. Ihr kennt das Königsrock. Er stürmt. Mein Gast bist du. Dein Kleid, was kümmert's mich? Tritt ein und wärme dich, ich sorge für dein Tier. Der Reiter tritt in einen dunklen Ahnensaal, von eines weiten Herdes Feuer schwach erhellt. Und je nach seines Flackerns launenhaftem Licht droht hier ein Huguenot im Harnisch, da wird ein Weib, ein stolzes Edelweib, aus braunem Ahnenbild. Der Reiter wirft sich in den Sessel vor dem Herd und starrt in den lebendigen Brand. Er brütet. Gafft. Leiß sträubt sich ihm das Haar. Er kennt den Herd, den Saal. Die Flamme zischt. Zwei Füße zucken in der Glut. Den Abendtisch bestellt die greiße Schaffnerin, mit denen blendend weiß das Edelmäcklein hilft. Ein Knabe trug den Krug mit Wein. Der Kinderblick hangt schreckensstarr am Gast und hangt am Herd entsetzt. Die Flamme zischt. Zwei Füße zucken in der Glut. Verdammt! Dasselbe Wappen. Dieser selbe Saal. Drei Jahre sind's. Auf einer Huguenottenjagd. Ein fein, halsstarrig Weib. Wo steckt der Junker? Sprich! Sie schweigt. Bekenn! Sie schweigt. Gib ihn heraus! Sie schweigt. Ich werde wild. Der Stolz. Ich zerre das Geschöpf. Die nackten Füße packe ich ihr und strecke sie tief mitten in die Glut. Gib ihn heraus! Sie schweigt. Sie windet sich. Saßt du das Wappen nicht am Tor? Wer hieß dich hier zu Gaste gehen? Dummer Narr! Hat er nur einen Tropfen Bluts. Er verrückt er dich. Eintritt der Edelmann. Du träumst. Du träumst. Zu Tische. Gast. Da sitzen sie. Die drei in ihrer schwarzen Tracht. Und er. Doch keins der Kinder spricht das Tischgebet. Ihn starren sie mit aufgerissenen Augen an. Den Becher füllt und übergießt er. Stürzt den Trunk. Springt auf. Herr! Gebet mir jetzt eine Lagerstatt. Müht bin ich wie ein Hund. Ein Diener leuchtet ihm. Doch auf der Schwelle wirft er einen Blick zurück und sieht den Knaben flüstern in des Vaters Ohr. Dem Diener folgt er taumelnd in das Turmgemach. Fest rügelt er die Tür. Er prüft Pistol und Schwert. Gelb pfeift der Sturm. Die Diele bebt. Die Decke stöhnt. Die Treppe geracht. Kräutchen reintet. Schleicht dort ein Schritt. Ihn täuscht das Ohr. Vorüber wandelt Mitternacht. Auf seinen Liedern lastet Blei. Und schlummernd sinkt er auf das Lager. Draußen plätschert Regenflut. Er träumt. Gesteh! Sie schweigt. Gib ihn heraus. Sie schweigt. Er zerrt das Leib. Zwei Füße zucken in der Glut. Aufsprüht und zischt ein Feuermeer, das ihn verschlingt. Er wach! Du solltest längst von hinnen sein. Es tagt. Durch die Tapetentüren das Gemach gelangt vor seinem Lager, steht des Schlosses Herr. Er graut. Dem gestern dunkelbraun sich noch gekraust das Haar. Sie reiten durch den Wald. Kein Lüftchen ringt sich heut. Zersplittert liegen Ästetürmer quer im Pfad. Die frühsten Vöglein zwitschern, halb im Traume noch. Friedselge Wolken schwimmen durch die klare Luft, als kehrten Engelheim von einer nächtigen Wacht. Die dunklen Schollen atmen kräftigen Erdgeruch. Die Ebene öffnet sich. Im Felde geht ein Flug. Der Reiter lauert aus den Augenwinkeln. Herr, ihr seid ein kluger Mann und voll Besonnenheit. Und wisst, dass ich dem größten König eigen bin. Lebt wohl. Auf nimmerwiedersehen. Der andere spricht. Du sagst's. Dem größten König eigen. Heute ward sein Dienst mir schwer. Gemordet hast du teufelt. Höflisch, nimm ein Weib. Und lebst. Mein ist die Rache, redet Gott.